Hä? Da. Mortal Kombat 1. Auf der PS5. Let's go. Jetzt muss ich schauen, was ich da habe. Was spiele ich? Ich weiß es noch nicht. Jetzt schaue ich zuerst mal rein. Ich habe gerne kurz schnell rein, um zu schauen, ob alles funktioniert. Uiuiui. Ui. Bitte sagt, wenn irgendetwas zu laut ist oder etwas zu leislich. Ich tue hier noch ein bisschen regeln. Ui. Das ist so wie im Kino, oder? Wenn so Dolby Atmos, wenn alles vibriert. Und wurde zum Wächter der Zeit. Das ist schon Nun Story da. musste die Geschichte neu beginnen. Bist du ein bisschen weg wegen der Frei Untertitel? von der Vergangenheit konnte ich eine neue Ära erschaffen. Voller Demut und Zurückhaltung Ui. Trat ich an die leere Leinwand heran. Nach einiger Vorbereitung begann ich. Übermalte Dunkelheit. Nach einigen Äonen waren die Reiche geformt. Nach weiteren füllte ich sie mit Leben. In meiner neuen Ära werden alle die Chance haben, Frieden zu finden. Ob sie diese nutzen, liegt in ihrer eigenen Hand. Denn meine Macht erlaubt mir nur, diese Reise zu beginnen. Die Pflicht, diese zu beenden, haben die Sterblichen. Let's go! Haha! Ja, kurz, aber knackiges Intro. I like, Chat. Jetzt lese ich noch schnell Chat. Wir nehmen auch Organe. Nee, Melan, tu das nicht. Nicht mit Organ zahlen, das lohnt sich nicht. Langfristig. Ich weiß, es ist verlockend, aber es lohnt sich nicht langfristig. Dank Baldur's Gate 3 habe ich gar keine Zeit mehr für andere Games. Ja, habe ich auch schon gehabt, dass ein Game all meine Zeit beansprucht. Ich habe einfach allgemein sehr wenig Zeit, um wirklich zu zocken. Endlich. What is happening? Sind wir da schon? Was ich wollte sagen, eigentlich zocke ich tatsächlich nur, wenn ich streame. Sprich Samstag. Oder wenn ich auf dem Channel bin, unter der Woche am Mittwoch. Dafür habe ich da immer so ein bisschen Abwechslung. Ich darf immer etwas Neues anzocken, was auch nice ist. Jetzt nimmt mich etwas Wunder. Weil ich habe, glaube ich, irgendwelche Skins bekommen. Jetzt gehe ich da mal schnell anschauen. Let's go. Ich kann mir da schon mal jemanden auswählen, wer ich nachher spielen. Also wir haben Kitana, Mileena, Tanja. Tanja, kenne ich Tanja? Kennt ihr Tanja? Das ist irgendwie ein neuer Name für mich im Mortal Kombat Universe. Aber wie gesagt, ich habe auch selber schon lange nicht mehr Mortal Kombat gespielt. Rain, Smoke kenne ich, Scorpion logischerweise, Sub-Zero, Reptile, Li Mei. I don't know. Kenshi, ja. The Baraka. Geras. Ui. Nitara. Sagt mir jetzt auch nicht. Ashura sagt mir jetzt auch nicht. Kung Lao, logischerweise. Johnny Cage. Noob Saibot. Ja, da sagt mir etwas. Moment, ich gehe da noch schnell durch. Liu Kang, logischerweise. Der Raiden, logischerweise. Reiko. Als Sindel. Sindel kenne ich. Die Sindel. Aber ich habe allgemein das Gefühl, die hier am Rand sind ein bisschen unbekannter. Ist das der General Shao? Okay, kenne ich den? Den kenne ich irgendwie. Ja. Oh, der Shang Tsung ist aber noch aus. Muss ich den freispielen? Da muss ich auch jemanden freispielen. Havik. Okay, interesting. Jetzt wollte ich schnell schauen wegen den Skins. Wir sehen, bei Ausrüstung haben wir hier zum Teil drei. Beim Johnny Cage haben wir drei. Ah, das habe ich sogar. Das ist das Einzige, wo ich einmal kurz treibe. Stimmt. Interesting. Jetzt müsst ihr euch das anschauen. Wir haben also das hier ist der Standard-Skin von Johnny Cage, lieber Chat. Ja, aber Airfighter. Grüezi, Airfighter, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Airfighter, hast du Mortal Kombat 1 auch schon gespielt? Wir haben hier einen Skin für den Johnny Cage. Ja, es ist einfach der Jean-Claude Van Damme. Es ist so, der sieht nicht nur so aus. Es heisst dort JCVD, Jean-Claude Van Damme. Das hat mich sehr verwundert. Und darum habe ich den auch direkt ausgerüstet. Den lassen wir jetzt schön drin. Van Damme. Und wir können noch Brillen auswählen oder sagen, nee, keine Brille. Sub-Zero haben wir auch zwei. Das habe ich noch nicht angeschaut. Ah, I don't know, Chat. Also ich weiß ja nicht. Findet ihr das Skin nicht geil? Ich meine, das ist völlig übertrieben, aber ich meine, das ist der Sub-Zero. Jetzt ist mir gerade aufgefallen, das ist ein Spiel ab 18. He? Der Stream ist ab 18, darum sage ich es jetzt. Es ist der fucking Sub-Zero. Nein, gell? Niemals, niemals. Der Sub-Zero, der muss schon so aussehen wie der Sub-Zero. Nicht also wäre er an der Fasnacht. Gut, sind wir uns einig. Ja, aber es ist der Sub-Zero. Wenn es jetzt irgendeiner wäre, keine Ahnung. Wenn jetzt der Baraka da so das Fasnachtskostüm hat, würde es mich weniger stören. He? Aber wir gehen hier mal schnell. Einisch noch kurz. Ui. Einisch noch kurz in die Einstellungen. Ich muss nur mal schnell schauen, was wir hier haben. Ich lasse alles auf Default Video, Audio. Kann ich da noch etwas ändern? Okay, ich lasse es noch. Das habe ich jetzt ausgeschaltet, weil für den Stream macht das nicht viel Sinn, wenn der Sound über den Controller kommt. Screenreader aus, ja. Gut. Ich muss noch schnell schauen. Audio haben wir keinen Streamer-Modus. Das ist alles eigene Musik, die sie hier gemacht haben. Sehr gut. Oh, Streamlabs sagt noch, ja, holt euch Lies of P, hä? Ich glaube, hat das die Steffi letztes Mal gestreamt? Ich glaube, die Steffi hat das letztes Mal gestreamt. Jetzt ist die Frage, wo fangen wir an, Chat? Im Tutorial. Ein Tutorial mache ich jetzt. Mal schauen. Auch so zum Einwärmen. Wie bewege ich mich? Wie tue ich gumpen? Abschluss. Aha. Ja, gut. Jetzt nimmt es mich Wunder. Also ja, ich mache nicht alle Tutorials. Ich werde nur schnell schauen, wie sie das handhaben. Willkommen zu Mortal Kombat 1. Gehen wir kurz die Grundlagen durch, bevor du dich in den Kampf stürzt. Beginnend mit den Bewegungen. Ja, bitte. Ja, also, ja, okay. Das ist immer noch gleich, das kenne ich sogar. Doppelt führen, hä? Okay. Ja, ich kann mal schnell ein paar Sachen ausprobieren. So die Standardsachen, oder? Okay. Ducken, ja, müsste ich vielleicht noch machen. Um was geht es bei Mortal Kombat? Ich kenne nur den Namen. Das ist schon schwierig. Also Story ist immer ein bisschen schwierig bei Mortal Kombat. Es geht grundsätzlich ums Schlägeln. Um die Kämpfe. Es ist brutal. Ich bin der Meinung, so laut Reviews ist das jetzt weniger brutal als die vorherigen, aber es ist immer noch brutal genug. Es hat viel Blut und ihr seht es dann, wenn ich dann auch so eine Finisher-Move hinbringe. Und ich glaube, das ist eben noch nice, jetzt bei dem ersten Teil, also das ist wie ein Reboot, wenn ich das richtig verstanden habe, vom Mortal Kombat Universum. Immer noch mit den altbekannten Charakteren, aber endlich kann man jetzt da so die Story mitverfolgen und hat dann so mehr oder weniger die Entstehungsgeschichte wahrscheinlich, wie es zu dem Ganzen gekommen ist, würde ich jetzt mal behaupten. Aber sonst storymäßig ist es schwierig, dort irgendetwas zu erzählen. Chat, oder habt ihr da eine andere Meinung? Gibt es da so die Mortal Kombat Cracks unter euch, die sagen, hey, wait a second, die Story geht so? Und dann ein Roman von Text. Ich bin ein bisschen verwirrt, der Troy ist einmal am Gamen und nicht nur am Quatschen. Ja, ich probiere es. Probiere es, Airfighter, hä? Fresse einschlagen, Story Ende. Pini, ja, so ist es. Pini, grüezi, schön, dass du da bist. Wie geht's dir, Pini? Schritt nach vorne, das habe ich ja schon mal gemacht, Mann. Aha, okay, jetzt. Aha. Gedrückt halten, ne? Jetzt machen wir das alles. Sprung nach oben. Okay, gut, ja, so wie klar. Hä? Next. Oh, jetzt habe ich, glaube ich, einen übersprungen. Jetzt weiss ich wahrscheinlich nicht, keine Ahnung, wie ich blocken kann. Wahrscheinlich war es da gewesen. Mal weiss ich, glaube. Mache dich als Nächstes mit deinen Basisangriffen vertraut. Okay, es ist eigentlich noch ein kurz und knackiges Tutorial. Vorwärtsschlag, Rückwärtsschlag. Vorwärts Tritt, rückwärts Tritt. Okay, da so ein bisschen unten, da so ein bisschen oben. Hä? Okay. Oh, also nochmal. Natürlich dann die ganzen Kombos, die man machen kann, oder? Okay. Triff mit Duckangriffen. Ja, machen wir schnell eines. Okay. Let's go. Next. Mir geht's gut. Bei dir auch? Hey, ich kann mich nicht beklagen, Pini. Aber vielleicht müssen wir gleich wieder mal so einen Discord-Call machen. Hä? You know. You know, so ein bisschen. Ja? So ein bisschen Updates und so. Oh, nein, ich habe das, glaube ich, abgeschlossen. Next. Oh, drücke, um in den meisten Tutorial-Aktionen eine Demo der benötigten Aufgabe anzusehen. Ja gut, so weit sind wir noch nicht. Okay, ja, das ist natürlich auch noch nützlich. Startposition. Also komm, zeig mal so eine Demo. Was kommst du da oben? Was kommst du da oben? Oh, wait a second. Okay. Es geht nicht an mir vorbei, Mann. I know, ja, Mann! Ja, let's do this, let's do this. Pini, wie siehst es du? Mortal Kombat, ist das etwas für dich? Oder früher mal oder nie? Oder I don't know? Kampfspiele im Allgemeinen vielleicht nicht. Bei mir ist es wirklich früher so der Fall gewesen. Früher, so, wirklich die ersten paar Mortal Kombat Games, die es gegeben hat, die habe ich gespielt gehabt. In der Spielhalle war ja das einmal noch gewesen, hey. Holy. Halte D oder D gedrückt, während du einige Basisangriffe ausführst, um noch mehr Angriffe ausführen zu können. Richtungsangriffe sind mit jedem Charakter anders. Okay, das ist. Jetzt muss ich schnell schauen. Das ist die normale, wenn ich vorne drücke. Okay, macht er das. Okay, let's go. Oh, nochmal eins. Gut. Oh, wieso habe ich jetzt? Okay, das ist Demo. Das ist gut, brauche ich nicht. Brauche ich nicht, ist gut, merci. Aha, ich habe es natürlich falsch gemacht. Ja. Absolut. Ich habe es geliebt, finde es heute noch ab und zu witzig. Ja, es ist schon. Ich finde es auch nice, aber mich packt es nicht allzu lang. Ich kann das nicht stundenlang zocken. Und ich habe vorhin erzählt, ich bin eher der, der dann die Videos schaut. Gerade so Mortal Kombat. Weil es einfach zum Teil sehr kreativ ist, was passiert. Ich glaube, wir wissen, von was wir reden. Ganz Brutalität. Sehr kreativ und so. Gehen wir zum nächsten. Okay, haben wir das Tutorial durch? Chat, wir haben Geld verdient. Nice. Okay, fortfahren. Ja, ich glaube, das ist alles, was wir brauchen. Ah nein, es geht weiter. Also blocken, das brauchen wir schon auch. Ja, mittlerer Angriff Mitte des Körpers. Du kannst einen mittleren Angriff im Stehen oder durch Ducken blocken. Okay. Also wenn ich gehe. Okay, das war nicht geblockt. Da war geblockt gewesen, hä? Ja, das ist. Also da habe ich einfach schon mal die Reaktionszeit gar nicht, um das irgendwie gescheit hinzubringen mit Blocken, wenn ich dann am Kämpfen bin. Ja. Angriff ist die beste Verteidigung, sage ich immer. Niedrige Angriffe zielen auf die Füße oder den Unterkörper, wodurch sie stehende GegnerInnen treffen, auch wenn diese blocken. Ja, schön gendert, das ist nice. Du kannst niedrige Angriffe nur im Ducken blocken. Ja, let's go, komm. Tu es. Do it. Johnny Cage. Let's go. Und jetzt gebe ich noch einen Rettung. Oh, okay. Ja, ist gut, ist gut. Ich gehe ja weiter. Nein, ich kann auch nicht einfach so 1, 2 Stunden, dann ist auch wieder genug. Ja, eben geht mir auch gleich. Wobei ich muss sagen, wenn es jetzt irgendwie, ja, wenn man gemeinsam auf dem Sofa hockt, der Fernseher vor sich hat, zwei Controller, dann ist es irgendwie schon noch geil. Dann ist es irgendwie, ich glaube, das hat aber auch, das macht für mich eben eher so ein bisschen die Kampfspiele aus. Man muss es irgendwie gemeinsam machen. Und auch nicht, dann nicht trennt übers Internet, oder? So wie früher. Ja. Zusammen aufs Sofa und dann ein bisschen Spass haben. Ja, ein bisschen schlägeln. Wirst du auch Assassin's Creed Mirage zocken? Ich kann es mal vorschlagen, dass ich es vielleicht auf dem Channel anzocken kann. What is happening? Eurasiel! Merci vielmal. Oha, für den verschenkten Sub an Melan! Hey Razel, merci vielmal für deinen Support. Und Melan, viel Spaß mit den Emotes, mit dem Lizard. Das wollte ich schon sagen, und den Perks als Abonnent, aber das ist auf meinem Channel. Aber natürlich haben wir einfach Twitch Perks, die haben logischerweise da. Hohe Angriffe zielen, das ist ein Wort, das ich nicht sagen kann. Hohe Angriffe zielen auf Kopf oder Oberkörper ab. Hohe Angriffe können im Stehen oder im Ducken geblockt oder durch Ducken ohne Blocken vermieden werden. Ja, das ist alles too much. Das ist alles too much. Ja. Jetzt ducke ich mich noch eins. Let's go. Wow, nice. Aha, komm, komm, tu es. Nochmal, das dritte Mal. Let's go. Yes. Aufhören. Aufhören. Überkopfangriffe sind abwärts gerichtet, um geduckte Charakter zu treffen, die blockieren. Das habe ich nicht gewusst. Du kannst einen Überkopfangriff nur im Stehen blocken. Okay, das habe ich jetzt echt nicht gewusst. Ja, komm, komm, tu es. Gut. Also wenn ich jetzt duckt wäre, wenn du da machst. Okay, dann triffst du mich. Okay. Ja, das, wie gesagt, blocken werde ich wahrscheinlich nachher nie. Vielleicht probiere ich es. Deine GegnerInnen kombinieren niedrige Angriffe und Überkopfangriffe, um deine Abwehr zu durchbrechen. Jetzt wird es schwierig, oder? Jetzt wird es natürlich schwierig. Komm. Ja, komm. Ja. Machst jetzt du noch? Ja. Ja, genau. Das ist genau da, wo ich nicht kann. Ich kann nicht reagieren darauf. Können wir das überspringen? Oder gibt es irgendwie so einen Cue? Wie wollte ich da darauf reagieren, Chat? Doch, nimm das, Mann! Was ist jetzt passiert? Ja, okay, es ist auch jetzt, ich muss es auch einmal durchhaben. Let's go. Blocken und Würfe. Wenn deine Gegnerin deine Angriffe im Stehen blockt, trifft mit einem. Was trifft? Mit einem niedrigen Angriff. Ah, jetzt kommt's. Ja, okay, let's go. Aha, ich. Ah, okay. Let's go. Gut, aber ich meine, ich könnte ja das machen. Egal. Ja, das hat wunderbar geklappt. He? Wunderbar. Würfe können blockende Gegnerinnen, die stehen oder sich ducken, treffen. Nutze einen Wurf, um Gegnerinnen anzugreifen, die sich immer wieder gegen deine anderen Angriffe wehren. Okay, Wurf. Beides. Aha, oder. Okay, let's go. Okay. Interesting. Ja, ich glaube, ich gehe jetzt einfach in den Kampf hinein. Wie lange dauert das Tutorial noch? Rückwärts werfen. Da, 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 da. Was? Ein Wurf mit der Hilfe deines Cameo-Charakters. Oh, das ist der, der vorhin gekommen ist. Ja? Oh, let's go! Let's go. Nice, Kano. Kurzes Zeitfenster. Next. Indem du da eine Wurfbefreiung ausführen kannst. Okay. Also ich glaube nicht, dass das Zeitfenster so lang ist. Das ist nur im Tutorial so, oder? Also vielleicht auch nicht. Oh, mit dem richtigen Timing. Oh no. Also komm, komm, let's do this. Verkackt. Also komm, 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 Johnny Cage. Sag mir, was du kannst. Oh, ich hab's geschafft. Komm, mach nochmal, mach nochmal. Ui! Okay, I like, I like. Nachher kann ich das eh nicht mehr. Das ist eh vorbei. Okay, next. Zuwürfen kannst du entkommen, indem du sofort. Oh mein Gott, da muss ich noch überlegen, was ich muss drücken, oder? Ja, geil, oder? Ja, das hat nicht geklappt. Komm, mach nochmal. Let's go. Aber gibt's da einen? Sehe ich da einen Unterschied? Ich meine, ich muss so schnell reagieren. Ja, okay. Nutze, was du gelernt hast, um zu gewinnen. Oh no. Also komm, let's do this. Oh, ich werde da mal schnell ein paar Sachen ausprobieren. Okay, oder auch nicht. Lass mich in Ruhe, Mann! Aha, ah, okay. Das ist natürlich auch tutorialmäßig. Ja. Let's go. Okay, ich glaube, wir sind ready, oder, Chat? Wir sind ready. Also sehen wir da, das ist der ganze Stream lang nur im Tutorial. Jetzt haben wir insgesamt, glaube ich, 500 Coins verdient. Und jetzt gehen wir in den richtigen Kampf hinein. Ja, nein, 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 ist gut, Spiel. Hä? Lassen wir es sein. Out many. Jetzt kommen wahrscheinlich die ganzen Kombos und so. Da bin ich eh überfordert. So. Kampagne. Story. Ja. Story it is. Schwierigkeitsgrad. Ja, gehen wir natürlich auf schwer. Standard, oder? Leicht ist sehr leicht geht's auch noch. Nein, Mittel. Test. Was testet deine Macht? Wait a second. Button-Mashing-Sequenzen erscheinen im Story-Modus. Okay. Okay, ja, das machen wir, machen wir. Ja, da muss ich ab und zu noch ein bisschen Buttons mashen, die ich ja sonst sicher nie mache im Spiel. Meine Freunde, eure Geduld wird belohnt. Lieber Chat, da haben wir übrigens jetzt ein bisschen Story. Hä? Zum Schluss. Ich entdeckte kürzlich ein Allheilmittel von unerreichter Macht. Schon bald wird es in den Regalen aller Häuser der Außenwelt stehen. Dieses Elixier wird nach einem alten Rezept hergestellt. Es enthält Patrionblumen Ja, Grafik ist nice, ja. und Zähne von arktikanischen Drachen. All dies und mehr, durchdrungen von lekorianischer Wer bist du? Magie. Es gibt ein Dorf im nächsten Kanton, in dem jeder dieses Wundermittel gekauft hat. Im nächsten Kanton, Chat. Nacht sind alle Krankheiten In welchem Kanton sind wir denn? verschwunden. Derart starke Magie ist jedoch sehr teuer. Das sieht nach Zürich aus, oder? Euch bestimmt, kann ich mir das leisten? Du, wer bist du? Wer bist du? Doch die eigentliche Frage ist, Was passiert, wenn Bist ich du? Es mir nicht leisten kann? Du lügst, Shang Tsung. Oh, der Shang Tsung. Kanton. Du bist Dumm genug, dir einst geglaubt zu haben. Meine Tochter lag im Sterben, als du zu uns kamst. Du versprachst uns ein Wunder und ich gab dir alles, was ich hatte. Doch nur Tage darauf war sie tot. Das ist unmöglich. Meine Magie hätte niemals versagt. Es gab keine Magie! Ich brachte dein Elixier zu einer Gesichtsanimationen sind Weißt du, was sie sagt? Echt nice. Es ist nichts! Nur Bojang! So Emotionen und Die Magierin, guter Mann. Das Maul, das sich bewegt. Die Wirksamkeit Ah, ist ach, nice. garantiert. Haben wir da schon den ersten Kampf, der jetzt passiert? Oh, ist ein bisschen laut. Ich habe das Gefühl, das ist doch so ein bisschen die Origin-Geschichte jetzt in diesem Fall vom Shang Tsung, oder? Es wirkt auch nicht so, als wäre der Shang Tsung da schon voll der Oberdude. Man sieht ein bisschen, wie er in das Ganze reinkommt. Was ich schon noch nice finde. Oh, what are you doing? Interesting, okay. Dann ist er sogar noch jung. Einem netten alten Mann trauen Leute vom Land viel eher. Bist du im Namen eines unzufriedenen Kunden hier? Shang Züngli. Wollt ihr? Dann nur zu. Er ist noch nicht der Shang Tsung, er ist jetzt aktuell noch Shang Züngli. Shang Tsung ist dein Aufstieg zu dem großen Zauberer, als Da haben der du wir's. dich im Moment nur Origin Story. Nice. Ein nobles Angebot. Warum ich? Weil du jede Krise meisterst. Wer sonst könnte durch das Hinterland der Außenwelt reisen und als Quacksalber von falscher Magie leben? Tja, Leben. Kaum mehr als Überleben. Du bist zu so viel mehr bestimmt. Unter Königen zu leben, nicht unter Bauern. Doch noch vor deiner Geburt haben sich jene gegen dich verschworen, die fürchten, wie gewaltig du werden könntest. Woher weißt du das? Wer bist du? Ich bin deine Erretterin, Shang Tsung. Hör zu. Schließ dich mir an und das Reich wird dir gehören. Guter Blick. So, ja, ich will. Nice. Päcki, grüezi, wie geht's dir? Schön, dass du da bist, Päcki. Päcki, hast du auch schon Mortal Kombat 1 gespielt? Oder schaust du da zum ersten Mal, wir sind ganz am Anfang übrigens, in die Story rein? Die neue Ära. Kung Lao. Okay, so hä? Eine Origin Story nach der anderen. Würdest du lieber verhungern? Nein, nein, natürlich nicht. Doch wir arbeiten schon ewig auf diesen Feldern. In 40 Jahren werden wir noch hier sein. Gebeugt und kraftlos wie der alte Wei. Also, der Hut, der stimmt schon mal. Aber das ist Raus aus Fengjian. noch nicht so ganz final. Hä? Kannst du nicht hier glücklich sein? Unsere Vorfahren kämpften in großen Kriegen. Sie starben mit Ehre und Ruhm. Unsere Ich kann mich nicht beklagen, Päcki. Alles gut, mir geht's gut. Freut mich, dass es dir gut geht. Es ist vielleicht nicht ruhmvoll, doch unsere Kennst schon, aber noch nie gespielt. Ich weiß. Ja, ich habe ein bisschen reingeschaut bei anderen Streams, aber ich bin immer so ein bisschen der Story ausgewichen. Vor allem so ein bisschen Kämpfe habe ich geschaut. Wer zuletzt fertig ist, zahlt. Du willst schneller als ich sein? SDTLC, grüezi. Hello, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Ui, hat er. Das, wenn man da sieht, lieber Chat, das fühlt sich zu 100% nach Mortal Kombat an. So ein bisschen auf dem Land. So ein bisschen Landwirtschaftssimulator und so. Die Grafik ist echt nice, Mann. Echt nice. Es hat eine Geschichte? Ja, ich glaube, so ein bisschen. Ah, ich verhungere. Was mit Eine Geschichte ist es so, bei Mortal Kombat ist so viel Geschichte rum, wie bei meinen Streams am Gameplay rum ist. Danke, Madame Bo. Das ist toll. Für mich seid ihr wie meine Söhne. Aber ich glaube eben, das Spiel setzt ein bisschen mehr auf Story. Also ich bin mir jetzt nicht sicher, aber es kommt jetzt auch am Anfang so über. Habt ihr Es ist so ein bisschen mehr Erzählung. Bestmöglich. Die Ernte lässt uns leider wenig Zeit für Kampfkünste. Immer nur Ausreden, Kung Lao, sobald du den Mund aufmachst. Ohne Vorbereitung. Findet ihr nur Enttäuschung. Gut, du hast dich erinnert. Ein bisschen werden wir vom Grossi vermöbelt, ja genau. Gut, dass du zahlst. Stell dir vor, ich müsste gegen sie kämpfen. Das würde ich niemals machen. Ich bezahle? Du warst doch nach mir fertig. So finish her. Zuerst da. Nein, ich will nicht. Es hieß fertig. Daran kann ich mich gar nicht erinnern. Du willst es wohl so, ja? Dann regeln wir das Mann gegen Mann. SDTLC habe ich überhaupt gefragt, wie geht's dir? Alles gut? Halt, du willst kämpfen? Ich würde. Ja. Du kennst mich eben. Gleich hier, gleich jetzt. Madame Bo sieht zu und So, nein, ich will nicht. Aber ich mach's jetzt. Ui, wo bist denn du für einen? Hey? Also gut. Aber sei vorsichtig. Madame Bo wirft uns raus, wenn was kaputt geht. Oh! Dafür Ja, wird aber es nicht lange genug dauern. Aber da, jetzt da nicht mit Finish him und so, oder? Wenn da mein Kollege ist. Ja, du, ich probiere mal mein Bestes. Mal schnell schauen, ob ich irgendwelche Sachen herausfinde. Okay. Da so ein bisschen Breakdance und so, nice. Da haben wir etwas herausgefunden. Let's go. Okay. Dann mach ich jetzt noch ein paar Mal. Was haben wir noch? Okay, das haben wir noch. Endlich könnte ich sicher gehen schauen. Ah, let's go. Kung Schüttenkung. Okay, let's do this. Komm, mach mal. Okay, nice. Vielleicht müsste ich ab und zu noch ein bisschen placken, hä? Wie ist jetzt das schon wieder gegangen? Das hast du schon wieder vergessen, oder? Schon wieder vergessen. Shaolin Trio. Aber auf X. I like! I like! Da machen wir gerade nochmal. Ich habe schon wieder vergessen, wie es geht. Und das ist das Falsche gewesen. Wirklich noch eine Runde? Wir wissen doch, wie es Moment schnell. Luftsturztritt. Hö, hö, hö. Ah, den haben wir vorhin schon gemacht. He? Kann man nicht. Ja, es ist, ich kann mir so Zeug echt nicht merken. Das ist so ein bisschen mein Problem. Den kann ich mir merken. Wenn ich jetzt auch ein bisschen Button-Mashing mache, dann das Gröbste, was passiert denn? Ja, dann schubst du dann einfach um, nice. Aber wir machen noch einen den da. Nicht den, sondern den hier möchte ich machen. Ich möchte dich packen, hallo. Okay, ja, nimm das, Mann! Oh shit. Nimm den da. So, mal schnell schauen. Oh, holy. Okay, let's go. Was haben wir da noch? Okay, so sind die Kombos. Kniekicker. Ah nein, was? Knieknicker. Okay, mal schnell probieren. Ah, das ist. Okay, das ist einfach nur der. Ja, ich bekomme Fresse. Hey. Holy! Ich kann ihn gönnen, he, Chat. Ich habe ihn gönnen, muss ich gerade schnell passieren. Auch dass das klar ist. Ist gsi, die Kollege. Er lebt zum Glück noch. Ich muss leider raus, Abendessen, Kinderbett fertig machen und so weiter. Mach's gut. Hey Melan, schön, bist du dabei gewesen. Ich wünsche dir noch ganz einen schönen Abend und eine schöne Woche. Bis zum nächsten Mal. Bye bye, Melan. Tschüss. Gib ihm Saures. Harakiri. Ja, Harakiri ist wahrscheinlich nicht die richtige Wahl. Wait a second, wo ist das? Nein, jetzt denke ich an Tekken. Der Yoshimitsu aus Tekken hat einmal Harikiri können machen. Harakiri. Fair Play, jeder darf mal, gell? Hä? Päcki? Das ist eben auch mein Gedanke. Und jetzt geben wir ihm noch mal Saures. Präg mir da schnell einen ein. Okay, gut. Let's go. Komm, komm, komm. Starten wir mit dem. Dann machen wir den hier, den ich so geil finde. Und dann machen wir noch den hier, der nochmal der gleiche ist wie vorhin schon. Wie ist der andere gegangen? Ah. Ah, okay, got it. Jetzt hör mal auf, Mann. Da mich gönnen. Das ist nice, Mann. I like. Das ist richtig geil. Komm, komm. Noch einmal packen da. Ich will dich packen, Mann. Komm. Er hat es halt geblockt. Lieber Chat, die Kämpfe zwischen Kollegen, oder? Wer kennt sie nicht, was Blut spritzt? Oh, geil. Wir wären nervös sein. Was war jetzt das gewesen? Komm, nimm das. Mit Blocken habe ich Sachen. Oh, jetzt habe ich geblockt. Holy. Schnell probieren. Okay. Das war's auch schon mit Blocken. He? So, jetzt ist es vorbei. He? Oh no! Okay, war alles geplant gewesen, he? Demütig gratulierte Kung Lao seinem besten Freund. Offensichtlich hatte Raiden den Lehren von Madame Bo mehr Aufmerksamkeit geschenkt. Jetzt disst mich Spiel noch. Ich komme gar nicht weiter, ich muss gönnen. Okay, let's go. Okay, I can do this. Huh? I can do this. Genau so. Genau da, wo er sagt. Komm, bleib stehen. Und ich habe schon Mühe. Darum machen wir jetzt schnell den hier. Das ist ganz wichtig. Ja, schön, schön so und verwirren und so. Dann eine ist der zwischen ihnen. Ich mache eigentlich immer den gleichen, oder? Das ist der einzige, den ich mir merken kann. Chillen jetzt hier, hä? Wow, er hat es halt geblockt! Er hat es halt geblockt! Sieh. Komm, komm! Er ist dran! Oh, ouch. Okay. Let's go. Wir haben ihn fast, wir haben ihn fast. Nicht schlecht. Oh, jetzt macht er mich noch fertig, oder? Jetzt macht er mich noch fertig. Wirklich noch ein... Not. Wir wissen doch, wie es endet. Mach's wie früher, einfach alle... Also einfach Button-Mashing, oder? Komm, machen wir jetzt mal. Einfach Button-Mashing, da schubst du immer rum, oder? Aber es ist eben schon nice, es funktioniert eben schon. Es ist ein bisschen viel rumgeschubst, muss ich sagen. Aber jetzt nehmen wir da ein bisschen andere Tasten. Okay, Pini, da funktioniert halt wunderbar, oder? Ja. Und dann ab und zu schon noch so einen reinmachen, das ist wichtig. Und vielleicht auch so, noch so einen da. Einfach, wie es schön aussieht. Okay, fies. Ja, schnell Verwirrungstaktik, Chat. Einfach hinter ihn hin. Schnell eine Beine. Eine Beine. Sorry. Oh. Wow! Yay! Du hast mich noch nie geschlagen. Der Tag wird kommen, Kung Lao. Das ist aber, weil ich den Controller habe. Ja. Ist fertig lustig. Easy. GG easy, Du warst hungrig. Oh, das Das war alles köstlich, Madame Bo. Danke, Raiden. Für euch Jungs koche ich immer gern. So, und jetzt bist du an der Reihe, oder? Oh no. Bist denn du für einen, Mann? Madame Bo, die Lin Kuei erwarten eine Antwort. Das ist der Bane aus dem Batman-Universum, der jetzt kommt. Ich hatte zu tun, Smoke. Oh, Smoke. Die Lin Kuei? Wer sind die? Keine Ahnung. Aber das gefällt mir gar nicht. Was machen wir? Sei bereit. Kämpfen. Madame Bo, es ist doch einfach. Zahl für unseren Schutz oder dieses nette Haus wird leiden. Ihr bekommt gar nichts. Oh! Oh, sehr bedauerlich. Sie tut ihm sicher noch den Arsch versallen, oder? Oh. Oh! Wie geil! Wow! Okay, nicht so geil. Oh, jetzt. Okay, jetzt gibt's auf die Fresse. Hey. Da einfach das Grosse schlagen, das geht gar nicht. Das geht gar nicht. Wow. Ihr zwei seid mutig. Doch gegen uns habt ihr keine Chance. Warte noch, ich habe jetzt geübt. Es ist egal, wer ihr seid und zu wem ihr gehört. Ich finde aber den Übergang finde ich schon nice. Das finde ich schon nice, dass es so Story ist und dann das. Wow, jetzt blockt. Jetzt habe ich aus Versehen irgendetwas gedrückt. Ah, ich kann den Kung Lao holen. Das war jetzt der falsche Moment gewesen, dude. Ah, das hat einen Cooldown. Okay, got it. Komm, Kung Lao, komm, komm. Let's go. Das war daneben gewesen, Mann. Wie gefällt dir das, hä? Wie gefällt dir das? Nice. Pass auf. I like. Du hast dich mit dem Falschen angelegt. Die andere Backen auch noch. Hey, das ist fast flawless Victory, die ich da mache. Hey. Ui! Das Timing! Holy! Komm, Kung Lao, jetzt rein. Genau. Oh, das war mein Zeitfenster gewesen für Combo und so. Er hat auch schön geblockt. Wow, ganz langsam, okay? Ganz langsam. Wer hat jetzt keine Chance? Ja, jetzt habe ich's grad gespürt, Päckchen. Jetzt habe ich's gespürt im Blut. Das warst du? Ehrlich, ich bin auch überrascht. Na los, helfen wir Madame Bo. Ob's der noch gut geht, ich weiß es nicht so recht. Let's go. Oh, Sub-Zero und Scorpion, hey. Jetzt brauche ich noch so ein Get Over Here, oder? Hat er das bloß gemacht? Ich hab So keine wie ich's Ahnung. im Stream-Titel drin habe. Nur die Lin Kuei etwas an. Geht oder spürt unseren Zorn. Madame Bo im Stich lassen? Auf keinen Fall. Oh, der Scorpion im Hintergrund. Oh, müssen wir jetzt gegen Sub-Zero und Scorpion kämpfen? Komm hierher! Haha, das war's gsi, das war's Get Over Here gsi, Chat. Das ist einfach eingedeutscht natürlich. Noch mehr? Oh Mann. Aber gerne doch. Ihr werdet besser geflohen. So. Ja, Kinderspiel. Scorpion und Sub-Zero. Das ist Kindergeburtstag, oder? Ja, macht doch da nicht so komisch das Zeug. Ja, wir haben eh schon verloren. Mach jetzt da Button-Mashing vom Gröbsten, Mann. Oh! Warte schnell, warte schnell. Okay, nice, nice one. Oh, shit. Ganz ruhig, Scorpion, ganz ruhig. So, jetzt ein bisschen chillen, hä? Ein bisschen chillen. What? Wow, jetzt hat es sogar noch Okay, ich muss da ein bisschen mehr das geile Zeug auspacken. He? Komm. Blockiert halt die Siechen immer. No! Oh, Button Mashing, Button Mashing. Nein! Nein! Ah, shit! Okay. Wo bleibt mein Fatal Blow? Oh, jetzt ist es so, hm? Let's go. Der sehe ich. Der blockiert er immer schön, oder? Autsch. Autsch. Ganz ruhig, hä? Ganz ruhig, du. Jetzt hör mal auf mit dem Seich da. Jetzt hör. Nein! Er macht mich fertig, Mann! Ich kann ja gar nichts machen, hä? Ich kann ja gar nichts machen. Durli, Mann! Durli, wie geht's? Schön, dass du da bist. Hello! Hey, deine First Words! Holy! Da muss ich noch sagen, Durli, willkommen hier auf unserem Channel bei brack.ch. Ja, nimmt Random Access TV gerade mit. Übrigens, ja, ich habe schnell gesagt, ich führe schnell vor, wie man verliert. Also alles geplant. Man legt sich einfach nicht mit. Durli, hast du Mortal Kombat schon gespielt? Ist das dein Ding? Ja? So, jetzt gehen wir Gas. Jetzt hör mal auf mit dem Seich. Das ist ja schon geil, Scorpion. He? Es ist halt dein Move und so. Aber da. Ja, ich kann dafür so Sachen. Da kann ich auch. Oh, jetzt bekommt er so richtig. Oh! Komm, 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 komm. Er hat keine Chance. Hey, misch dich nicht rein, Mann. Falls es dich interessiert, noch Das war fast flawless victory gewesen. Just saying, ja? Wow! Oh, okay. Okay. Ganz ruhig, jetzt machen wir den noch schnell. Let's go. Ja, das ist das Einzige, was du kannst, hä? Komm, komm, komm! Let's go, let's do this! Oh, er hat halt Fatal Blow jetzt. Komm, noch einer ist der da. Kung Lao, noch einer ist drin. Bist du nicht ready? Genau so macht man das. Das sind wir, die jetzt auf die Schnarre bekommen, oder? Die sagen also, genau so macht man das. Scorpion hat eben. Hey, jetzt wird es noch knapp, oder? Okay. Scorpion hat nicht gedacht, dass ich blocken kann. Du solltest dich nicht mit mir anlegen. Ja, jetzt schaut mal, wie es ihr geht. Im Grossi. Ich folge mit allen Kanälen, bin bis jetzt einfach stiller Zuschauer gewesen. Durli, das darf man, das darf man, das ist kein Problem. Früher viel würde mich schon auch wieder mal gelusten. Same, ich habe früher viel Mortal Kombat gespielt, also früher wirklich so die ersten, die alten. Und bei den neueren habe ich immer nur YouTube-Videos geschaut und jetzt seit langem zocke ich wieder einmal eins. Und ich finde es geil, dass es so ein bisschen Story erzählt wird. Das ist eben genau das, was ich meine. Du bist noch nicht ready mit deinem Hut. Der muss noch ein bisschen upgraded werden. Oh, da haben wir, glaube ich, die Origin-Story vom Hut, oder? Ich habe genug von dir. Dann geh, bevor ich dich wie den Rest deiner Lin Kuei erledige. Du hast keine Chance gegen Oh, let's go! Let's go, come on, fight! Ja, jetzt müssen aber schon. Okay, let's go. Boom! So, Kung Lao, dein Auftritt. Oder wer auch immer. Oder nicht? Ah, jetzt geht. Das finde ich schon noch geil, dass es halt immer noch so eine zwei Charakter hat. Jetzt bin ich, glaub. Jetzt bekomme ich, glaub, auf die Fresse über, hä? Okay, wir schauen schnell, wie ich auf die Fresse bekomme. Aber. Wow! Aber nice. Holy! Okay. Kann ich. So. Oh, hab dich fest, Mann. Hab dich fest. Ich muss einfach fragen, kann irgendeiner von euch Lin Kuei? Jetzt wollte ich die Arti begrüßen und jetzt bekomme ich schon wieder auf die Fresse, oder? Und den Massi muss ich auch noch begrüßen. Ich bin gerade für euch da. Nein, ich muss nur noch schnell gönnen. Komm, pack das sich. Pack das sich, richtig. Was macht der andere? Was macht er für Moves? Oh, so gut. Komm, come on, let's go. Boom! Okay, der hat nicht geklappt. Und du bist sicher ein Großmeister? Die Sprüche, die sie einmal noch droppen, oder? Da muss schon sein. Und dann so cool weglaufen. Interessant. Es ist nice gemacht. Und Sali Arti, wie geht's dir? Schön, dass du da bist. Und Massi, hello! Wie geht's euch? Erzählt. Habt ihr eine gute Woche gehabt bis dahin? Madame Bo. Mir geht's gut, Arti, ich kann mich nicht beklagen. Oh nein. Ja, wir spielen hier ein bisschen Mortal Kombat 1. Oh, das Grossmütti, ja, der geht's gut. Das wäre nicht passiert. Jetzt. Madame Bo. Wow. Wie geht es? Wow. Ich glaube, sogar sie hat können die beiden besiegen. Sie hat auch keine Lust gehabt. Ich dachte, ich bleibe jetzt da liegen. Ich rauche jetzt Ziggy. Sind Sie bereit? Mortal Kombat, geil! Massi, bist du Fan? Arti, bist du Fan? Ist das euch ein Ding? Ich bin Lord Liu Kang. Ich bin jetzt ein bisschen reingekommen, aber ich habe am Anfang schon ein bisschen Mühe gehabt. Des Erdenreiches. Liu Kang! Erdenreich? Madame Bo hat euch auf diesen Moment vorbereitet. Seid ihr klein? Ist kein Alert gekommen, dass ich online bin, Massi? Seid ihr I don't know. meinen Champions beizutreten? Twitch kaputt. Der Kampf war Ja, Childhood Memories, true. Also bei mir schon auch. Bihan, Kuai Liang. Ui. Und die sind keine Verbrecher? Die Lin Kuei sind ein uralter Clan, der das Erdenreich beschützen soll. Du sagst immer Erdenreich. Meinst du die Erde? Ihr Jungs habt noch so viel zu lernen. Die Erde gehört zum Erdenreich. Das Erdenreich ist eines von vielen Reichen. Zusammen bilden sie das gesamte Universum. Die Reiche können erbittert streiten. Darum müssen die Champions unseres verteidigen. Es ist bald Zeit für das große Kampfkunstturnier zwischen dem Erdenreich und dem Reich der Außenwelt. Das Kampfkunstturnier. Einmal pro Jahrhundert kann jedes Reich dabei seine Stärke beweisen. Unsere Bist du am Hero Fest? Yes! Doch es gibt Außenweltler, die einen Krieg vorziehen. Jeden Tag voraussichtlich. Ihren Eifer Muss immer positiv versuchen zu bleiben. Die Woche ist ganz gut gewesen. Das freut mich Beendet doch. nun euer Das Training freut mit mich. Lord Liu Kang. Mehr Training? Die haben uns nicht mal besiegt. Was? Sie haben sich zurückgehalten. Hätten wir das nicht getan, hättet ihr niemals überlebt. Kommt. Die Mönche der Wuxi-Akademie erwarten euch zum Unterricht. Ich bin bereit, Lord Liu Kang. Und du, Raiden? Fengjian verlassen? Sie brauchen mich. Das Erdenreich braucht dich. Du dienst dem Dorf am besten als sein Champion, Raiden. Ich verstehe. Kommst jetzt mit, Raiden? Pack deine Blitzli, komm. Zuerst muss ich weitere Champions versammeln. glaube, wir gehen jetzt so ein bisschen alle Charaktere durch, oder? Wie sie so quasi geholt werden zu dem Turnier. Wer haben wir denn da? Super Promi. Johnny Cage, let's go! Ich liebe auch den Charakter. Wir sind hier falsch. Wir sollten zurückgehen, den Weg prüfen. Schauspieler Johnny Cage. Und wir haben mir als Jean-Claude Van Damme Ding verpasst, das Skin. Ich habe nur mit dem Sub-Zero gezockt, das ist aber auch einer der besten Charaktere, oder? Sub-Zero. Ich glaube auch, also vorwiegend Sub-Zero. Von dem habe ich Moves gekannt. Ja, aber irgendwie ist es mir auch so gegangen. Ich habe meistens auch bei Tekken ist es mir so gegangen. Gut, bei Tekken habe ich vor allem man hat zwei Charaktere gehabt, die ich so ein bisschen gekannt habe. Aber ich kann mir nicht alle Moves von allen merken. Ih, wow! Verdammt, Alessia. Ja, es ist so ein bisschen Indie, es ist so Indiana Jones-mässig, oder? Ist schon so. Kannst du es öffnen? Ohne uns zu töten? Hoffentlich. Ich finde es aber geil gemacht, dass ich nehme ja, das ist alles ein Filmset, das wir da gerade sehen. Schalt sie aus. Es wird definitiv wärmer. Wieso brennen die noch? Das Öl kommt aus dem Boden. Die Kammer scheint es zu kanalisieren. Lieber Chat, wisst ihr, da kommt endlich noch ein neuer Film raus, ein neuer Mortal Kombat Film. Es ist ja vor nicht allzu langer Zeit ist ja mal einer gekommen und ich habe eben noch nice gefunden. Ich glaube, ich habe ihn nice gefunden. Sicher ein paar geile Szenen drin gehabt. Das war schon nice. Katara Vala und sein Schild. Katara Vala. Was? It's a trap. Indy! Metall im Boden. Ist Harrison Ford? Flüssiges Quecksilber. Flüssiges Quecksilber. Tödlich. Folge einfach meinen Schritten. Was habe ich gesagt? So Uff. Aber die Musik passt eben auch noch so gut. Ich find's richtig nice. Tut mir leid, ich... Nicht jetzt. Hol den Sprengstoff raus. Das wird die Brücke? Genau zielen. Dann fällt es richtig. Oh, hi. Die Kalima. Sie sind echt. Die Kalima. Oh, so gut. Mach weiter. Ich kümmere mich um die Biester. Okay. Und jetzt müssen wir fighten. Wir sind ja in einem Film, hä? Also komm, was hast du für Moves, Johnny? Ich muss mal schnell gucken. Schattentritt. Da probieren wir gleich mal schnell. Jetzt chillen. Oh, das ist... Oh, wait. Ah, das ist richtig nice. Hey, das ist ein bisschen uncool gewesen. Ja, nimm das. Okay. Okay, kannst du aufhören, ist gut, danke. Ja, jetzt habe ich halt genau aufhören blocken. Es ist halt direkt wieder etwas anderes, oder? Jetzt muss ich noch mal schnell gucken. Okay, das ist der ikonische Move von Johnny Cage, Ladies and Gentlemen, oder? Das ist schon nicht meiner geht. Komm, machen. Let's go. Jetzt machen wir noch ein bisschen Button-Mashing, wie sich's gehört. Ich hab die Schnauze so voll von dir. Let's go! Oh shit, jetzt habe ich den Move nicht angebracht. Hey, jetzt hör mal auf mit dem Seich! Nicht lustig hier. Wie ist jetzt der schon wieder gegangen? So. Der andere kommt immer noch schön und hilft ein bisschen mit. Nice. Boom. Keine Zeit zum Sterben, gute Frau. Also, schon wieder so ein Spruch, gell? Ja, bereit? Ein Punkt für die Physik. Dann los. So, jetzt müssen wir sicher den noch bekämpfen. Das ist Millionen wert. Es gehört in ein Museum. Na ja, klar. Oh. Ui. Bye. So, let's go. Let's do this. Let's do this. Das gehört dir nicht. Du brauchst es nicht. Du bist tot. Apropos, das da war mein bester Freund. Und ich vergebe nicht ohne weiteres. Fight. Okay. Let's go. Oh, das war ein bisschen früh, Johnny. Das war ein bisschen früh. Mach den. So, bring es jetzt nicht an. Ah, das wär's gewesen. Okay. Ist jetzt gerade sein Hut davon geflogen? Wie das hat komisch ausgesehen, oder? Ja. Let's go. Boom. Das ist für dich, Adam. Da hat der Troy ihm einfach die Eier schlagen brechen. Ich mach's nochmal. Let's go, ich mach's nochmal. Hey, jetzt hör auf, ich will dir die Eier schlagen jetzt. Wow! Uncool. Ja, fast. Komm, wir machen es nochmal. Jetzt verliere ich noch, weil ich es unbedingt machen will, oder? Oh, ouch! Ah, geil. Das ist fies. Die Kombo ist fies. Die ist richtig fies, oder? Ja, come on. Spielen wir ein bisschen fair, hä? Und packt er sich einmal. Ja, aber jetzt nicht verlieren, John. Und dann machen wir den nochmal. Nice. Was ist jetzt los? Hey? Das ist unfair. Ich habe keine Kollegen mehr da. Boom, Überraschung. Also, wo ist der Schild? Er hat mich einfach angeketzelt. Ja, wer macht so etwas? Besiegt. Doch, bist du. Oh. Oh, ist er jetzt der Captain America geworden? Der Move, ey. Das war's. Oh Gott. Ich wusste es. Puh, das war echt gut. Das siehst du doch auch so, oder? Tempel von Ja, schon. Kataravala, Take Ist verkehrt. 39, Klappe. Alles im Kasten. Welcome back, Massi. Cap like, es ist wirklich so. Das war jetzt auch so ein Captain America Move gewesen mit dem Schild. Also es ist natürlich auch eine Anspielung offensichtlich Die da drauf. Requisiten. Aber ich finde das noch geil, so Indie mit dem Cap Move Hey, wegen dem Pitch. Also das und das Ganze so zusammengeführt mit dem Kampfsystem ist echt nice. Streaming-Serie? Johnny, ich weiß. Hast recht. Nicht hier. Ich komme nachher zu dir ins Büro. Hast du müssen Brot holen? Geht nicht. Hast jetzt du am Essen, Massi? Cutter treffen. Marshall, Oder hast du müssen Brot kaufen? Toll! Klar, die Assistentin ruft mich an. Das war toll, Schatz. Auch geil mit dem ganzen Greenscreen, der im Hintergrund ist. Ich denke an eine Privatparty. Johnny, wir müssen reden. Aus Captain America 2 im Kampf auf dem Schiff. Dort, wo er, ja, ich glaube, ich weiß, welche Szene. Du hast Glück, dass Steven dir was schuldig war. Es ist alles okay, Chris. Wo er Triebwerk kaputt macht. Wo auch so, das Schild so abprallt und auch alles kaputt macht auf dem Schiff. Oder? Ach ja? Und jetzt? Also, zuerst sollten wir das Haus verkaufen. Ja, ich bin am Hero Fest, Masse. Ich brauche Nachschub. Jeden Tag voraussichtlich. Johnny, das geht so nicht mehr. Das war Fürs Nacht, was gibt's denn, Masse? 30.000. Was machst du denn Schönes? Und das dumme Schwert. 3 Millionen Dollar. Hey, Cento hat Geschichte. Das Schwert kommt aus. Das ist übrigens auch ein schönes Häuschen, das da der Johnny hat. Die He? Arbeit, das Geld, das kommt schon. Stevens Film ist erst der Anfang. Ich muss einfach weitermachen. Wenn ich an den Erfolg glaube, kommt er auch. Sonst ist Johnny Cage am Ende. Mein Mann ist nicht Johnny Cage, Oh. sondern John Carlton. Und ich will ihn einfach nur zurückhaben. Chris. Hey, Chris. Ist das wirklich sein echter Name? Ich nehme an, das ist nicht das erste Mal, wo das gesagt wird in der Mortal Kombat-Reihe. Carlton. Wird ganz easy, Brot und Käse. Super. Ja, aber Massi, noch so eine Servela dazu, oder nein? So eine Servela wäre doch noch nice. Gott sei Dank. Chris, Schatz, Oh. Let's go. Wo ist meine Frau? Und die Musik. Was hast du? Sie ist weg. Ihr geht's gut. So wie dir auch, wenn du kooperierst. Was Ich glaub, der Johnny wird nicht kooperieren. Bist du ein Profikiller? Oder kennst du Centos Geschichte? Ich kenne es. Es gehört meiner Familie. Nein. Ja, ich hoffe so, Massi. Du bist nicht vom Tyra Clan. Die sind schon. An welchem Tag bist du dort, Massi? Versteckt. Mit Cento in der Hand führe ich sie Brot, Käse, Salami und Anke. Ein echt toller Plan, Geil. Fremder. Da ist nur ein Problem. Cento gehört mir. Und ich gebe es nicht kampflos Geil, wie die Kamera nimmt die Fight-Position ein. Wow, jetzt hab ich wollen sagen, und da geht's eins in die Eier. Jetzt hat's eins in die Eier gegeben. Holy. Irgendwie mit dem Johnny, muss ich sagen, da bin ich recht im Flow in. Jetzt nicht mehr. Wow, ganz ruhig, ganz ruhig. Hey, lass mich mal etwas machen da. Du mit deinem blöden Schwert. Komm, komm, komm mal. Was ist das? Was ist das gewesen, der Move? Wow! Da macht er so einen Move, der andere. Was ist das? Ich hab keine Ahnung, ich tu auch Buttons smashen, oder? Vermutlich am Samstag. Okay. Nice. Ja, man sieht sich sicher. Komm, komm, schlag zu. Ich find's so geil. Der Move, den er macht, Mann, das ist zu viel. Oh. Oh, komm, mach nochmal. Ich weiss nicht, wie ich den mache. Okay, das war's nicht gewesen. Ja, wait a second, ich will nur schnell schauen, wie das schon gegangen ist. Okay, das ist auch noch interessant, der Wechsel. Gut, jetzt ganz ruhig, ganz ruhig. Komm, schlag zu, komm. Oh, der Johnny Cage, ey. Komm. Ich finde es einfach so gut. Wahrscheinlich verliere ich noch wegen dem Scheiße. Mein Heim, meine Regeln. Oh, wait. Aha, er hat ihn gefesselt. Also, hast du einen Namen? Kenshi Takahashi. Ich wusste, du bist kein Taira. Du weißt gar nichts, Cage. Vor 400 Jahren zählte der Taira-Clan zu Japans ersten Familien. Sie starben bei der Belagerung von Aomori und verloren Sento. Es gab Überlebende. Sie versteckten sich und tauschten den Namen Taira gegen Takahashi. Sie erhielten Schutz bei den Bakuto. Die Vorläufer der Yakuza. Von der ersten Familie zur Verbrecherbande. Ich befreie uns von der Korruption der Yakuza. Für unseren Namen und unsere Ehre. Doch mein Clan folgt mir nur, wenn ich mich bewiesen habe. Deshalb brauche ich Sento. Aha. Malibus Freund und Helfer. Echt tolle Geschichte. Schwachsinn, aber toll. Ich glaube, da kommt der nächste Kampf auf uns zu, oder? Oh, hi. Was um alles in der... Guten Abend, Johnny Cage. Ich bin Liu Kang, Beschützer des Erdenreiches. Dürfen wir? Hier wird heute nichts gedreht. Habt ihr vielleicht die falsche Adresse? Nein. Es geht um eine wichtige Oh, Massi, kein Problem. Wir müssen Habe ich dir können helfen? sprechen. Was? Oder habe ich noch einmal nicht Antwort gegeben? Weiss es gar nicht. Weil ich der Gott des Feuers bin. Chris, du Genie. Wirklich gut gemacht. Klar. Ja, Black Friday ist immer eine gute, ja, sage ich auch immer, wenn es kurz bevorsteht. Und es ist ja dann, es ist auch gleich schon so weit. Ja. Wenn irgendetwas braucht, warten, bis es vielleicht dort günstig ist. Das ist eine gute Idee. Dein heutiges Verhalten ist deiner nicht würdig. Wer sind diese Leute? Sagst du's mir? Es sind deine Spielpartner. Ich weiß von deinen Problemen, Johnny Cage. Ich will euch beiden einen neuen Weg eröffnen. Nice, Massi. Dun, dun, dun. Hey Leute, ist schon gut. Süß von Chris, das zu arrangieren. Also der Samsung G9, oder, kaufst du? Viel zu offensichtlich. Samsung hat jetzt auch einen neuen rausgebracht, sofern ich weiss, wo ja noch grösser ist. Holy. Aber einfach auch noch teurer. Schon gut, ich mach ja mit bei diesem Live-Action-Rollenspiel, damit mein Ist dann mit Brack.ch oder als Star-Influencer? Schwierige Frage. Ich bin nicht mit Brack.ch am Hero Fest, sondern als Star-Influencer, I guess. Wenn das die beiden Optionen sind, die ich habe, dann ist es das Zweite. Ui, oh, ja, jetzt ganz ruhig. Hey. Scheiße Teier. War das notwendig, Bruder? Um ihn zurechtzuweisen. Ich ha auch mit Hero Fest direkt habe ich ein Projekt am Laufen. Ein Unikat. Das ist auch ein Grund, wieso ich dort bin. Nicht mehr lustig. Jetzt ist es nicht mehr lustig. So weit. Jetzt musst du schauen. He? Jetzt musst du schauen. Schau, hast du gesehen? Komm, komm. Oh shit, jetzt habe ich da meinen Move machen, aber ich weiss nicht, wie er geht. Da, er kommt noch mit den Kollegen, oder? Er kann nicht fair kämpfen, der andere. Sub-Zero. Ich will endlich mal mit dem Sub-Zero kämpfen. Autsch! Du spürst es, spürst es, Sub-Zero, spürst es. Es kommt, es passiert. Oh nein, ich bin gefroren. Es passiert. Also ich muss sagen, Johnny Cage will ich gern, bis jetzt. Das ist ja so... Ja, da muss man nicht viel überlegen mit dem Siech. Manchmal macht er ein bisschen komische Sachen. Wow, ganz, ganz, ganz ruhig. Hey. Autsch. Komm, komm, machen wir noch eine. Wow, ganz ruhig. Ich habe nicht viel HP. Ich habe nicht viel HP. Autsch, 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 autsch. Ich bin tot. Wirst du mich jetzt ernst nehmen? Okay. Ja, darfst du auch mal, hä? Darfst du auch mal. Jetzt bin ich aber wieder an der Reihe. Wow, er hat es halt geblockt. Nice. Der ist richtig fies. Das ist es so. Okay, wenn er es aber immer blockt, nice. Er hat es wirklich gemacht, geil. Komm, Johnny Cage, mach's! Let's go. Ja, er blockt mich und ich kann es nicht blocken. Geil, oder? Komm. Wow, was hat er jetzt wieder wollen machen? Nein, komm, hör mal auf, jetzt ist es nicht mehr lustig. Let's go, let's go. Und Schnitt! Ihr seid hoffentlich versichert. Den Hitchuli bezahlt ihr. Kommst hoffentlich den Preis Best Streamer 22 Nein, come on, come on. Oh. So hast du gemeint, das sei bei mir die Alarmanlage. Nein. Ich nehme es nicht ab, Massi. Ja. Grafik nicht gerade Current Gen, aber sieht noch nice aus. Okay, alles auf Anfang. Ich finde vor allem Gesichtsanimationen und das finde ich recht geil gemacht. Die Emotionen kommen recht gut über. Okay, das Feuer ist echt. Aber also lippensynchron ist es wahrscheinlich eh nur im Englischen, aber es sieht auch nice aus. Für jetzt ist nur wichtig, dass ihr beide. Ich weiss, wo das Game frisch rausgekommen ist und wegen dem Finish im brutal in den Medien war. Also die früheren Mortal Kombat Spiele. Weil ich daran Ich finde es echt geil, wie kreativ das immer sind mit diesen Finish-Him-Moves. Euer Leben verändern wird. Ja, Massi. Ich habe vorhin auch gesagt, ich bin auch in der Spielhalle zocken. Ui, sind wir jetzt. Okay. Dann haben wir da den nächsten Charakter, den wir uns anschauen. Der auserwählte Raiden. Der Raiden! Der Blitzlima. Das ist seine Origin-Story, die wir da gesehen haben. Machen wir da eigentlich noch durch? Vielleicht? Nice. Ich habe das Gefühl, Massi, ich habe es vorhin schon gesagt, jetzt in dem neuesten Teil, in dem Reboot, das ist eigentlich so ein bisschen ein Reboot, ja, setzen sie eben nicht mehr so fest auf Brutalität wie früher, sondern ein bisschen mehr auf Story. Siehst du, das wird nicht klappen. Übrigens, da haben wir den Hut, wie er muss sein, he? Dass der immer noch alle Finger hat. Hey. Ach, wir müssen einfach weitermachen. Wir sitzen seit Monaten fest. Ich kann keinen neuen Film auf Außenweltmonstern und Magie aufbauen, die ich nie zu Gesicht bekomme. Deshalb bist du hier? Liu Kang sagte, der Job würde mein Leben verändern. So sieht's aus. Meine Ex wird noch bereuen, dass sie weg ist. Wie selbstlos. Oh bitte, Tattoo. Du bist nur hier, um dein Schwert zu holen. Samsung G9 OLED. Ich glaube, ganz neu draussen. Manche sind besser als uns. Aber wir sind nicht hier, um uns zu Ist das der, den ich meine? Ich muss mich auch mal erkundigen. Ich weiss nur, dass Samsung einen neuen G9 bringt, wo grösser ist oder hochauflösender. Eins von beiden oder beides. I don't know. Einer von uns, Lord Liu Kang? Stellt die Außenwelt nicht mehrere Champions? Da wäre mal etwas, wo ich gerne würde testen. Wobei, ich hat wahrscheinlich gar keinen Platz, wenn der Monitor noch grösser ist als der, den ich jetzt schon. Gefragt habe, aber wie ist unsere Bilanz beim Turnier? Erdenreich und Außenwelt sind schon lange ebenbürtig. Doch die Außenwelt wird stärker. Wenn sie gewinnt, werden die Sympathisanten des Krieges jubeln. Ich dachte, du liebst die Außenwelt. Sie ist ein Ort von Schönheit, Reichtum und Wissen. Doch sie haben andere Ziele als wir. Wir leben in Frieden, weil sie unsere Stärke respektieren. Zeigen wir Schwäche, wird unser Rivale zum Feind. Ich werde siegen. Oh, links geht nicht, Massi. Erst müsst ihr das Recht erlangen, uns zu vertreten. Es wird auserwählt, wer gegen die anderen besteht. Nein, ich habe es, glaube auch nicht. Es ist, glaube Tritt vor. Es geht nicht. Kannst du mir sonst per DM schicken? Gute Wahl. Dann müsst ihr noch schnell das Fenster aufmachen. Tritt gegen ihn an, Johnny Cage. Bereit für die Nahaufnahme? Ich bin jetzt im Browser drin, Mann. Okay, dann mal los. Aber denk dran, Landei. Ich bin eine Kampfsport-Ikone. So viel Action verkraftest du nicht. Ich bin Ich muss bereit. jetzt fighten. Ich muss fighten. Ich kann jetzt nicht. Oh, jetzt muss ich den Chat noch schnell einblenden. Okay, jetzt schaue ich gleich noch schnell. Samsung. Ah, es ist wirklich ein OLED. Endlich. Oh, ein neuer Standfuß. Interesting. 49 Zoll Curved. G OLED G9. Das ist neu. Okay, interesting. Das habe ich nicht gewusst. Stolzer Preis. Hey. Aber das ist natürlich nice. Ich habe den G9 Neo. Das ist, glaube ich, mit QLED. Ah, ich komme amigs nicht raus, wo genau der Unterschied ist. Aber ich habe den Neo. Let's go, aber nice, Massi. I like. Oh, Ratschlag. Oh, wir spielen mit dem Raiden. Das sehe ich vor allem am Ratschlag treten. Das ist echt ein Klassiker, oder? Holy, let's go. Aber das ist auch nicht mehr so wie früher, oder? Jetzt muss ich noch mal schnell schauen. Was haben wir denn da? Ja, da gibt es ja so viel. Superblitz. Luftangriffe. Ja, ich mache da ein bisschen Freestyle, Chat. Ich mache ein bisschen Freestyle. Oh, nice. I like. Einfach nicht den Tire schlägt Johnny Cage. Ja, das habe ich nicht gern. Ja, geil, wenn ich mal irgendeinen geilen Move. Ey, ich habe gesagt, nicht den Tire schlagen. Der andere. Wow! Wow! Fies! Warte nur, bis ich da mit die Moves gefunden habe. Ja, genau. Ich muss gleich noch mal schauen. Ja, was soll jetzt da? Komm. Gleich noch mal schnell gucken. Machen wir noch mal den da. Das ist schon nicht schlecht. Und deshalb brauche ich keine Stunt. Wer hat das gerne, ja, gell? Oh, ich muss noch schnell schauen. Wenn er um die 1000 ist, hol ihn. Ist zwar teuer, aber glaube, den kannst du auch lange brauchen und der Komfort ist eben auch noch wichtig. Ja, true. Ja, bei mir muss auch einiges stimmen. Bei einem Monitor. Bei mir muss einfach auch die Farbwiedergabe gut stimmen, weil ich halt auch designen auf so einem Monitor dann. So. Oh, komm, Raiden, let's go. Machen wir etwas Geiles. Ja, das. Autsch! Hey! Vergiss nicht immer, wie es geht. Okay. Dieser Kampf war eine Ehre. Raiden wins. Gern geschehen. Ich glaube, in meinem Alter sehe ich nicht mehr alle Details. Ja, macht keinen Unterschied mehr, ob es 4K ist oder nicht. Du bist echt gut, Raiden, aber zu unerfahren. Muss ich jetzt da mit jedem kämpfen von euch, hä? Mein Herz wieder wett. Der Mut, nicht das Herz gewinnt den Kampf. Ich weiß es. Ich war schon in Hunderten. Fight. Komm, komm, komm. Autsch. Hey, und jetzt packe ich dich mal. Komm, warte jetzt mal. Ich wollte jetzt da mal den machen. Der fällt nicht. Blockiert immer schön. Oh, let's go. Komm da hin. Komm da hin. Darf ich ihn nicht packen? Jetzt kontert er noch. Holy. Passiert nicht wieder. Oh mal, das passiert jetzt gerade noch das zweite Mal. Lass mich jetzt einmal. Er will nicht. Hey! Er will halt wirklich nicht. Hey, ich bring grad. Also mal schnell gucken. Den vergesse ich immer wieder. Ändern für ein X. Wow, ganz ruhig, hä? Wow. Nein, aufhören jetzt. Zweifelst du noch an meinem Mut? Tue ich nicht. Dies ist ein. Tue ich nicht, okay, gut. Ruh dich aus, Raiden. Ich finde das eben auch geil, einen Bildschirm zu haben, wo endlich zwei kombiniert, ohne dass man in der Mitte einen Rand hat. Das finde ich eben auch nice. Die Alternative wäre auch noch drei Monitore. Dann ging es wieder, wenn man einen mittleren hat. Aber ich finde Super Ultra Wide eben auch nice. Wie wär's mit mehr? Zum Beispiel Sento. Das kannst du vergessen. Raiden, Kung Lao. Der Sieger wird das Erdenreich gegen die Außenwelt vertreten. Eine schwere Pflicht. Übernehmt sie nicht leichtfertig. Tretet jetzt zurück, dann gibt es keine Konsequenzen. Ich wähle den Kampf, Lord Liu Kang. Und ich auch. Möge der beste Kämpfer gewinnen. Let's go. Gib auf, Raiden. Let's go. Das wird heute nicht 49 Zoll ist wieder 3 Monitore. Ja. Dann, dass sich das Universum in konstanter Veränderung befindet. So, let's go. Du, willst du schon etwas? Oh, jetzt. Ich wollte schon sagen. Komm! Oh, jetzt! Let's go! Jetzt hat es endlich mal geklappt. Hey. Also da war jetzt easy peasy gewesen, oder? Du bist wie ein Blitz. Autsch, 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 autsch. Ganz ruhig, ja, ganz ruhig. Nein, autsch. Hey, aufhören da. Komm. Wow, jetzt geht er aber durch, jetzt wird er es wissen, oder? Jetzt ist fertig lustig. Sag ich. Das ist schon ein geiler Move, muss ich sagen. Es gibt für alles ein erstes Mal, Kung Lao. Ach was, das ist doch kein Problem. Raiden am meisten. Endlich ein bisschen Try Time. Ah! Ja, das ist doch kein Problem, wenn du am Samstag noch nicht kannst. Also natürlich, wenn du gerne würdest zuschauen und so ein bisschen, dich unterhalten lassen möchtest von mir. Ist natürlich schade, aber hey, es ist so, wie es ist. Es gehörte den Götterältesten. Es gibt dem Träger die... Du bist auch immer der gewesen, oder? Ja, ja. So. Aber das ist super mühsam. Weißt du, so peinlich, oder? Der Move, wo nachher, wo du nicht mehr rauskommst, also wo der Gegner nicht mehr rauskommt. Kaum stehst du auf, bekommst du wieder auf die Fresse. Wenn ich mal die Moves draussen hatte, habe ich das immer gemacht. Heilige Bundeslade! Es ist unglaublich. Aber ist es nötig? Bist du der Tor? Außenweltler im Turnier sind nicht nur mächtig, sie beherrschen auch Magie. Das Amulett gleicht es wieder aus. Sei bloß vorsichtig, Raiden. Du könntest dich verletzen oder sterben. Kein Turnierteilnehmer wurde je schwer verletzt oder getötet. Mein Bruder hat da immer gespürt. Nice. Unvorbereitet in den Mortal Kombat. Ich habe ja früher mehr Tekken gespielt als jetzt zum Beispiel Mortal Kombat. Und im Tekken habe ich glaube ein Zehner-Kombo in- und auswendig gekannt. Und ich habe es lustig gefunden, gegen Leute, die viel Tekken gespielt haben, habe ich meistens gewonnen. Aber gegen Leute, die noch nie Tekken gespielt haben und echt Button-Mashing gemacht haben, habe ich verloren. Weil es echt so unkoordiniert war, die Angriffe vom Gegner, dass ich nicht damit Schlag gekommen bin, oder? Ihr wisst sicher, was ich meine. Darum ist aber Button-Mashing schon nicht verkehrt. Street Fighter habe ich auch ab und zu beim Kollegen gespielt. Let's go. Johnny einfach mit dem Smartphone alles am Filmen. Geil. Alice, ich glaube, wir sind nicht mehr im Wunderland. Oh, wow. Sind das... Ja, das nicht we're not in Kansas anymore gewesen? Gar nicht mal so übel. Wir sind Botschafter des Erdenreichs, Johnny. Wir erweisen ihnen Respekt. Ich glaube, im Englischen hat er gesagt, we are not in Kansas anymore. Schnell noch an Alice in Wonderland anspielen. Lord Liu Kang, willkommen. Danke, Prinzessin Mileena. Kennst du noch meine Schwester? Natürlich. Prinzessin Kitana. Kitana. Darf ich vorstellen, Johnny Cage, Kung Lao, Kenshi Takahashi und Erdenreich-Champion Raiden. Raiden. Ich hoffe, du bist bereit, Raiden. Unsere Champions sind siegessicher. Und ich am allermeisten. Mein letzter Sieg ist schon viel zu lange her. Prinzessin Mileena. Wolltest du gerade kämpfen? Imperatorin Sindel wartet. Danke, Tanja. Bitte folgt. Kitana wins. Oh ja. Und ich war voll gehypt vom Killer Instinct im Spielsalon. Hey, ich habe es auch geliebt. Killer Instinct, das habe ich auch richtig nice gefunden. Ich habe das sogar auf dem Game Boy habe ich Killer Instinct noch gehabt. Aber ich mag mich nicht mehr an viele Charaktere erinnern aus Killer Instinct. Was mir aber geblieben ist, ist der Wasserdude, der so in den Boden runtergeht und nachher so den Uppercut gibt. Und der ist, glaube ich, aus Wasser, der Charakter. Sind Naknadana. Aber der Killer Instinct ist. Da möchte ich auch gerne wieder mal spielen. Gibt es dort nicht irgendwie neue Games von Killer Instinct? Sie gedenkt meinem verstorbenen Vater. Bewunderung, Prinzessin. Auf der Konsole ist es nie so gut gewesen. Wie alle in der Außenwelt schätzte ich Jared sehr. Ich hätte jetzt gerne noch Kampf machen, bevor ich muss offline gehen muss. Es hat mich jetzt irgendwie noch recht gepackt, muss ich sagen. Holy! Ich habe vorhin gesagt, so, ja, so Mortal Kombat, so, keine Ahnung, so 1, 2 Stunden. Aber ich muss sagen, mit der Story ist es halt schon recht nice. Es ist wie ein Film, den man schaut. Und dann ab und zu kann man ein bisschen schlägeln. Sollte ich Takatana die Stadt infizieren lassen, Majestät? Die Verhafteten haben welche beherbergt, statt sie zur Quarantäne zu melden. Die Erdenreichler sollten solche Dinge nicht erfahren, wie Mel. Kämpfen gegeneinander. Als erster Wachtmeisterin erwarte ich Besseres. Aber nicht diskutieren. Okay. Prinzessin Melina scheint sie nicht sonderlich zu mögen. Li Mei führte die Umgadi, die Palastwache. Unter ihrer Aufsicht wurde der Aber Melina ermordet. Sieht die nicht ein bisschen anders aus? Die hat doch so ein komisches Maul und so. Das klingt jetzt ein bisschen komisch, aber ihr wisst, was ich meine. Aber das Turnier, wenn ich verliere? Ach, geile Zähne, ja, genau. Sie hat ein bisschen viel Zähne vor allem. Das letzte Killer Instinct ist noch das 3 gewesen, im 2013. Da fände ich jetzt geil. Wenn er so wie im Mortal Kombat-Stil, so wie wir es jetzt gesehen haben, so ein Killer Instinct würde kommen. So mit Story. Und dann werden die Charaktere vorgestellt. Ist an mir? Oder ist der Erdenreich-Champion magerer als sonst? Willst du seine Stärke testen? Raiden wird sich früh genug beweisen. Wissen die Erdenreichler immer noch nichts von der Existenz der Außenwelt? So ist es sicherer, General. Vermutlich. Ihre Gemüter verkraften wohl die Wahrheit nicht. Du hältst sie für schwach, ja? Und nicht reden, kämpfen. Obwohl sie so oft das Turnier gewinnen. Wir zerstören deinen Champion Liu Kang. Auch da muss ich wieder sagen, die Grafik ist mega nice, oder? Sein Gesicht und so ist mega. Also allgemein, die Gesichter sind sehr gut animiert. Sehr gut animiert und auch sehen wirklich nice aus, grafisch. Wir könnten einen Kampf-Spiele-Stream oben machen. Ja, was eigentlich noch nice wäre an dem, ist, es ist immer so eine Runde spielen. Dann kann ich wieder auf den Chat eingehen. Es ist halt immer so, die Kombination ist ein bisschen schwierig, je nach Spielgenre. Aber ich glaube, bei einem Kampfspiel würde es aber noch gut funktionieren. Also so ähnlich wie jetzt. Willkommen, geschätzte Gäste des Erdenreichs. Ja, willkommen. Lasst uns das Vermächtnis meines verstorbenen Gibt's jetzt zu essen? Okay. Und das Turnier fortführen, das er mit Lord Liu Kang erschuf, um den Aber das ist doch zwischen den Reichen zu bewahren. Also sieht zwar jetzt auch nicht so 100% so aus, aber wäre das nicht Sindel? Wald voll Stolz. Und lege ich jetzt komplett verkehrt? Lord Liu Kang. Imperatorin Sindel. Ein Kampfturnier. Ich bin erfreut, erneut euer Gast zu sein. Hier bist du immer willkommen. Gegen dich, Pini. Nun, zeigt Buttonmasher versus Buttonmasher. Der Erdenreich-Champion ist Raiden. Jeder darf sich einen Angriff auswählen. Man darf nur den einen Angriff machen. Der Erdenreichler verkörpert. Oh ja, ist gut, Handy. Du wirkst nervös, junger Mann. Ich bin ein Fremder in einem fremden Land und soll hier gegen die größten Krieger kämpfen. Ja. Imperatorin Sindel. Das solltest du auch. Vor dir liegt ein schwerer Pfad. Ich stelle mir so vor, da gehen wir live und da heisst's: Pinback versus Troy Hammerin. Fight! Verlangt, dass Sun Dos erste Wachtmeisterin zuerst die Außenwelt. Nachher kommt: Finish her! Oh, sorry. Vielleicht eher Finish him. Wie sie die Ordnung aufrechterhält. Kitana wins. Eure Majestät, mein Combat soll unser Haus und die gesamte Außenwelt ehren. Da ja der Vorher gerade alles neu gemacht hat, sind alle Charaktere neu. Ja, macht Sinn, ja. Vergiss nicht, ohne Jareds Tradition wärst du nicht hier. So, jetzt ein bisschen weniger reden, ein bisschen mehr kämpfen. Das ist genug. Der Rest regelt sich von selbst. Ja, Lord Liu Kang. Sehen wir doch mal, was du kannst. Hoffentlich wird dies der Let's go! Vielen Siegen sein. Ich siege, Erdenreichler. Dieser Kampf ist mir wichtiger, als du je begreifen kannst. Ja, komm, rett du nur. Rett du nur. Oh, wait. Wait a second. Okay. Ist geil, wenn ich jetzt gerade den Angriff gemacht habe. Also als allererstes. Komm, pack deine Blitzli aus, Raiden. Das ist aber auch einfach der Klassiker. Okay, jetzt ist aber gut. He? Jetzt können wir stoppen. He? Wir haben es gesehen, danke. Holy! What is happening? Komm, dann machen wir nochmal. Let's go. Oh, jetzt weiss ich nicht, wie er geht. I love it. Das ist einer von denen, oder? Jetzt schaut euch das an, Chat. Oh, jetzt hat sie geblockt. Fertig, lustig. Das ist genau einer von denen. Raiden macht ja auch keinen Superman-Flug schon, habe ich gesagt. Wow! Ei. Oh, ich schicke dir da mal schnell meinen Kollegen vorbei jetzt. Ja, komm, probier's nochmal. Probier's nochmal. Oh shit, falsche Knöpfe gedrückt. Ja, mach du dein Ding und ich mache da den Superman. Autsch! Da komme ich gerade wieder. Oh, das war der falsche Moment. Oh shit, das war zu früh. Komm, jetzt nicht verlieren. Ich danke euch, erste Wachtmeisterin. Nice. Oh, jetzt ist sie traurig, oder? So, next one. Für einen habe ich noch Zeit. Mein Kompliment für einen guten Kampf, Raiden. Sehen wir, wie es dir weitergeht. Wolltest du gerade kommen? General Shao, wen hast du als nächsten Teilnehmer erwähnt? Oh, jetzt hast du gemeint. Eure Majestät, ich wähle Reiko, meinen Stellvertreter. Also, als Junge wurde Reiko im Kafala-Krieg zum... Ja, du bist so ein möchtegern Kratos, oder? Blieb sein Geist ungebrochen. Mit Klauen und Zähnen überlebte er. Wenn er reinschaut. Nach dem Krieg nahm ich ihn auf. Stell mir so vor, wenn er redet, hat er sicher so eine hohe Stimme. Nur wenige kennen die Wege des Krieges, wie er. Ja, come on, was ist das? Was ist das? In wessen Armee hast du gedient? In welchen Kriegen hast du gekämpft? Ihr Hellspawn? Beides nicht. Dann bist du völlig unvorbereitet, Erdenreichler. Dies wird dein Also wieder Kratos tönst nicht. Also, boy! Oh. Moment schnell, ich muss da schnell... Wow! Lass mich meine Attacke machen, Dude, hä? Das geht gar nicht. Komm, komm da hin. Okay, interesting. Vorhin habe ich noch so einen gemacht, aber ich weiß nicht, wie er geht. Ich muss eben gerade probieren. Das ist auch nice. Ah, den habe ich gesucht. Okay. Da schießt er so ein Ding, oder? Vielleicht nicht im Krieg, doch ich bin ein Krieger. Hey! Jetzt bin ich aber auch komisch geflogen, ne? So. Fertig lustig jetzt da, hä? Wow, okay. Jetzt hat er noch daneben geschossen, gell? Autsch! Jetzt spiele ich halt unfair. Okay, sag ich. Jetzt spiele ich halt unfair. Wow, ganz ruhig, du. Wow. Ja, nein. Holy, das war jetzt knapp. Von einem Bauern erledigt. Komm, next. Für einen habe ich noch Zeit. Das sage ich jetzt die nächste Stunde. Gegner, Majestät. Gegen wen aber es spätestens am 20 ab, lieber Chat. Im Morgengrauen fahren wir. Oh, jetzt habe ich schon gemeint, jetzt dürfen wir erst kämpfen. Alle beim Abendbankett zu sehen. Jetzt wird noch gegessen. Oh, da bekomme ich auch gerade Hunger über, oder? Wait, ist der Teller nur für dich? Du bist also 10.000 Jahre alt? Der Johnny Cage ist einfach schon wieder am Flirten. Oder? Was siehst du nur in ihm? Er ist ein Held, Raiden. Auch wenn er es noch nicht weiß. Erkennst du hier alle Leute? Die meisten schon, von den Beschreibungen. Nur ihn nicht. Cage, der Sunny Boy, ja absolut. Magier der Außenwelt. Nicht sein echter Name, sondern der, den er durch seine Wassermagie erhielt. Oh, der berühmte Spruch. Habe ich ihn jetzt verpasst? Welches ist der berühmte Spruch? Ich kämpfe gegen Mileena. Aber muss ich auch gegen Tanya kämpfen? Traditionell. Oh, er ist ein Held, auch wenn er es noch nicht weiß. Okay. Wäre dies eine Prüfung. Okay. Warum? Umgadi wie Tanya sind Kriegerpriesterinnen, aus den erstgeborenen Töchtern der Außenwelt erwählt. Von klein auf trainieren sie tagtäglich ihre Fähigkeiten. Hier muss es viele Konflikte geben, wenn diese Art von Schutz notwendig ist. Die Vergangenheit war düster. Das letzte Millennium unter Imperatorin Sindel war ein goldenes Zeitalter. Doch die Erinnerung und der Schmerz bleiben. Mein Mann Jared glaubte, die Zukunft unserer Reiche sei verbunden. Halten wir einen offenen Dialog. Aus dem Film Mortal Kombat Vortrag von Christopher Lambert. Ja, okay. Der Film ist einfach auch, das ist halt auch so ein richtiger Kultfilm. Oder? Es ist eine Ehre, heute unter euresgleichen sein zu dürfen. Ich sehe bereits, dass uns weit mehr... Irgendwie darf man den Film nicht so ernst nehmen, aber es ist einfach, es ist schon geil. Unsere Völker könnten verschiedener nicht sein, Champion. Und natürlich der Soundtrack, darf man auch nicht vergessen. Der ist halt auch einfach episch gewesen. Das reicht, General. Spannung. Spannung, das heisst, es wird gekämpft. Ich hatte wohl zu viel von diesem exzellenten Wein. Mit eurer Erlaubnis. Du darfst gehen. Ich Ich möchte aber jetzt noch gerne den Arsch versohlen. Es ist schlimm genug, gegen Erdenreichler zu verlieren. Doch dann beleidigst du sie auch noch im Rausch. Du beschmutzt unnötig meine Ehre und die stolze Tradition deiner Familie. Darf ich freisprechen, Majestät? Schon wieder? Wenn es sein muss. Der Zauberer machte eine Prophezeiung. Er warnte vor Liu Kangs Eroberung der Außenwelt. Seine Vorhersagen sind sonst tadellos. Doch Liu Kangs böse Absicht ist unbewiesen. Sein Eingriff brachte der Außenwelt jahrhundertelangen Frieden. Er drängt uns zu Kompromissen, beschneidet unsere Unabhängigkeit. Könnten wir unseren Feinden auf dem Schlachtfeld begegnen? Wünschst du uns etwa endlosen Krieg? Besser als Liu Kangs Schoßhund zu sein. Sollte ich Beweise für die Prophezeiung sehen, werden wir handeln. Aber nur dann und nur auf meinen Befehl. Ich einen Kampf, Mann. Ein Kampf wette ich noch, bevor ich offline gehe. Nicht das erste. Das tat er, Majestät. Vergiss das nicht, General. Kommt! Du wolltest uns sehen? Ich sah, was heute Abend geschah. Alles in Ordnung. Nur das Essen. Wirklich? Wir sollten nichts riskieren. Kämpfst du morgen, könnten sich die Symptome deiner Krankheit zeigen. Nicht morgen. Heute, jetzt. Nimmt deinen Platz ein. Was? Sie flüstern. Oh, Pini, da haben wir wieder. Kitana wins. So werden es nur schreien. Oh, das heisst, der nächste Kampf ist Ich begreife mit nicht, warum Kitana. du damals den Palast nachts verlassen musstest. Ich wollte doch nur etwas Zeit für mich selbst. Fern von all dem. Ich dachte nie, dass... Das ist dein Problem, Melina. Du denkst nie. Mutter will dich doch nur schützen, Schwester. Wird deine Krankheit bekannt, verbannt man dich. In die Ödnis. Wir müssen dein Geheimnis Ja, die Krankheit. Hä? Let's go. Und es ist morgen. Überraschung, Raiden. Neben anderen besiegtest du Kote, Motaro und Shiva. Das ist jetzt Es bleibt Raiden versus Kitana. Erdenreichler? Sehr wohl, I was born ready. Dann stelle dich nun meiner Tochter, Kitana. Majestät, das ist unerhört. Raidens nächster Gegner ist die Erbin. Melina ist unpässlich. Sie hat dringende imperiale Aufgaben. Aber ich habe ihn nicht auf Kitana vorbereitet. Er hat bereits großes Können bewiesen. Lass ihn improvisieren. Ich mache ein bisschen den Superman. Keine Sorge, ich schaffe das. Wie Superman, ein bisschen Plätzchen schiessen. Ja, Eis drücken. Easy. Troy wins. Jetzt habe ich sicher jinxed. Ich werde gewinnen. Für sie, die Imperatoren und die Außenwelt. Oh, nicht so schnell. Nicht so schnell, hä? Also zuerst hol ich dich da wieder runter. Und dann mache ich den da schnell, hä? So, da gibt es ein paar von denen da. Dann gehe ich ein bisschen retour. Hä? Ein bisschen retour muss ich schon. Ja, merci, ist gut. Und dann komme ich wieder. Raiden, bist du eingeschlafen? Oh, ganz ruhig, ganz ruhig. Noch nicht vorbei. Kämpfe. So, Plätzchen da, Plätzchen dort. So, Ganz, ganz ruhig, Mann. Ganz ruhig da mit deinen huren Dinger. Oh, wieso wir blätzelt haben. I like. Troy wins. Sorry, Pini. Erdenreichler. Überraschenderweise. Auf ein neues Treffen. Da ist Kitana ganz erstaunt. Unter anderen Umständen. Zeit für den finalen Kampf. Ah, den mache ich jetzt noch. Es hat mich gepackt. Ich würde am liebsten die ganze Story jetzt noch fertig spielen. Doch nun stelle dich General Shao. Let's go! Also, das ist der grosse Abschluss für heute. Eroberer der Quatan-Ebene. Bin er da gewesen? Verteidiger der Navala-Küste. Wie seine Familie seit Generationen verteidigt General Shao. Dem prügle ich jetzt die Maske vom Gesicht. Hey. Die Außenwelt ist ihm auf ewig dankbar. Eine bemerkenswerte Liste von Erfolgen, General. Das ist nur ein Bruchteil davon. Also komm, Sido, let's do this. Bräuchten wir Tage. Fight! Wow, ich bin nicht ready gewesen, Mann. Das ist unfair. Jetzt finde ich gerade meine Knöpfe nicht mehr. Jetzt habe ich es gefunden. Oh, das war für nichts, Holy. Das war für nichts. Okay, das war nochmal für nichts, krass. Er ist mega träge, wahrscheinlich auch zum Spielen, der Gegner. Aber er macht eben irgendwie schon noch. Ah, egal. Er hat verloren. Das Ganze noch einmal. Ah, shit. Shit, shit, shit. Autsch, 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 autsch. Und weg da schnell. Wow. Oh, wow, nicht gut, nicht gut, nicht gut. Fertig. Chat, wieso habe ich noch nie einen Finisher-Move machen? Gibt's das nicht mehr? Gibt's die Funktion nicht mehr? Oder ist das, weil das so quasi so Vorbereitungskämpfe, I don't know, sind? Darf ich euch helfen? Bleib weg, Erdenreichler. Sehr gut. Du hast meine höchsten Erwartungen übertroffen. Danke, Lord Liu Kang. Durch dich werden die gewaltbereiten Außenweltler einmal mehr in Schach gehalten. Kommt, verabschieden wir uns und kehren ins Erdenreich zurück. Yay! Jetzt kommt der Abspann. Hey, hast es geschafft. Das war krass. Sehr beeindruckend. Garrus, alter Freund. Ja, ich glaube, an dieser Stelle müssen wir Feierabend machen. Ich würde wirklich liebend gerne noch weiter streamen, aber ich muss leider noch. Ich bin noch zum Essen eingeladen, ich muss noch weiter. Und ich darf eh nicht mehr. Ich muss wirklich langsam aufhören. Ich darf nicht immer über Stunden machen. Chat, nice! I like! Holy! Ich hätte nicht gedacht, dass ich es so geil finde. Ha, die Maske vom Shao Kahn, ja genau. Und der Hammer ist jetzt Axt. Ja, okay, nice. Das ist krass. Immer die gleichen Ausreden. Unfair, bin nicht ready gewesen. Ich habe alle kaputt gemacht. He? Alle kaputt gemacht. GG, easy. Durchs Band durch. Hat jeder Charakter eine andere Story oder gibt es nur eine Story? Also ich habe jetzt eigentlich Kampagne gemacht. In der Kampagne habe ich nicht können auswählen, wer ich spiele. Es ist eigentlich dann, zuerst kommt der Charakter, dann der nächste. Aber ich glaube, die Kampagne, die Story ist noch lange noch nicht vorbei. Vielleicht weiss es ja jemand vom Chat, wie lange man etwa hat für Kampagne. Was mir jetzt ein bisschen gefehlt hat, aber ich nehme an, vielleicht ist es der Modus oder es kommt erst noch, ein Finish Him. Finish Him! Das hat mir gefehlt. Das hat mir gefehlt. Aber es gibt es, ich weiß es, ich habe es vorhin gesehen bei den Tutorials, also die gibt es immer noch, die Fatalities. Grafik sehr geil, Animationen, vor allem Gesichtsanimationen sehr geil. Dass es so viel Story hat, finde ich mega nice. Ich habe natürlich jetzt erst auf den Kampagnenmodus ausprobiert. Es gibt noch andere Modi. Skins hat man. Gut, ich hatte jetzt ein paar dabei gehabt, weil ich irgendwie die, weiß gar nicht, Ultimate Edition oder whatever bekommen habe. Da mit dem Van Damme ist auch sehr geil, dass der Johnny Cage einen Jean-Claude Van Damme Skin bekommen hat. In den Trailers habe ich gesehen, dass der Homelander noch vorkommen. Ich meine, wie geil ist denn das? Der Homelander von The Boys. Wie geil. Der hat jetzt gerne noch gespielt, aber ich weiß gar nicht, ob der schon rausgekommen ist. Ich glaube, auch das DLC, wenn es mich nicht täuscht. So, lieber Chat, ich danke euch fürs Dabeisein. Ich weiß auswendig nicht, wenn der nächste Stream ist, aber ganz. Wait a second. Ich vermute, am nächsten Montag wird wieder Podcast.